Das alte Landhaus knarrte im Wind, während ich allein im Wohnzimmer saß. Der Kamin war meine einzige Lichtquelle. Das Feuer flackerte unruhig. Plötzlich zuckte ein Schatten an der Wand. Zu groß, zu fremd für mein kleines Zimmer. Ich erstarrte. Der Schatten bewegte sich nicht synchron mit meinem eigenen, sondern schien ein Eigenleben zu führen. Meine Finger klammerten sich am Sessel fest, als das Licht erneut zuckte und der Schatten näher rückte. Lautlos, formlos, aber eindeutig zielgerichtet. Ich zwang mich nicht zu blinzeln. Das Feuer knisterte, ein Funken stob auf und der Schatten wuchs, bedeckte jetzt fast die ganze Wand. Mein Atem stockte, als sich aus der Dunkelheit eine Hand formte, schwarz wie Ruß, die langsam nach mir griff. Ich sprang auf, doch meine Beine gehorchten nicht. Die Schattenhand berührte meinen Arm, eiskalt, durchdringend. Ich schrie, aber kein Laut kam über meine Lippen. Im nächsten Moment war das Feuer erloschen. Absolute Dunkelheit. Kälte kroch in jede Faser meines Körpers. Ich merkte, wie ich langsam aufstand, doch ich steuerte meinen Körper nicht mehr. Der Schatten hatte mich übernommen. Jetzt bin ich das, was im Flackern lauert.